Kinder, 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 guck mal! Ich bin's, der kleine Grüne Kobold. Guckt, wen ich euch mitgebracht hab. Hallo Kinder, ich bin Sibylle. Ich nenn sie immer Zuttebille. Hey, sag das nicht, ich hab ein schönes Fell. Ja, weiß und struppelig. Du bist gemein. Nein, du bist gemein. Die hat mir alle Beeren, die ich für Elli gesammelt hab, einfach aufgefuttert. Ich hab doch nur Spaß gemacht. Also ich fand das überhaupt nicht lustig. Ach Menno, wir Schafe müssen immer nur brav sein. Du willst immer ein paar Habenteuer erleben und schon machst du alles falsch. Ich hab doch nur Spaß gemacht. Deine Habenteuer kenn ich. Aber ich bin ein armes Schaf und habe Hunger. Nee! Auf den Trick fall ich nicht nochmal rein, Kinder. Tja, ich bring die jetzt zurück nach Ötztu, den anderen Zeraffen. Aber, aber die anderen Schafe aus meiner Erde sind so langweilig. Immer fressen die nur Gras den ganzen Tag. Keiner will mit mir Habenteuer erleben. Kinder, Kinder, wollt ihr mit mir Habenteuer erleben? Ah, das ist eine sehr gute Idee. Haha, Kinder, Kinder. Wenn ihr mit der Zottelbille Habenteuer erleben wollt, dann könnt ihr uns im Theater besuchen. Wann und wo. Wir spielen das, findet ihr unter gesichtenausötz.de. Komm du alte Zottelbille. Wir gehen jetzt Bohnen essen. Au ja, Habenteuer, lecker. Nee! Wiedersehen, Kinder. Wiedersehen! Wiedersehen! Untertitelung des Zottelbille